Die Ölzentralen von Esso, Shell und BP schütten täglich eine Million Liter Schmieröl in unsere Ozeane. Stille, Pause, Schnitt ohne Schnitt. Die Platane von meinem Zimmer blüht, ihr Weiß tanzt vor meinen Augen. Aber der Meeresspiegel steigt täglich um, die Antarktis schrumpft täglich um, der CO2-Gehalt steigt täglich. In 60 Jahren nichts mehr möglich, alles tot. Fische, Tiger, alle Tiere tot, sitz ich auf meinem Stein nackt und reine die Welt an. Mein verbranntes Übermorgen, die Platane blüht, aber das Plakat löst sich von der Wand. Kurz mal kein Video, bitte. Ist mir scheißegal. Soll die ganze Scheiße doch krepieren, Mann. Death in June. Esso Oil oder Oystersource. War's der Imbiss? War's die Welt? Das Öl ist auch ne arme Sau. Das Öl ist auch ne arme Sau.